Lina Lu, hörst du das auch? Ich glaube, die Hühnerschar ist wieder da. Ich glaube, sie sind wieder mal vorbeigekommen. Oh ja, sie sind wieder mal da auf Besuch. Tina, wir müssen gerade den Tabo wecken, damit wir rausgehen können und ihnen Hallo sagen. Tabo, wach auf! Die Hühnerschar ist im Garten draussen. Sie sind zu uns auf Besuch gekommen. Was hast du gesagt? Die Hühnerschar ist da. Oh, da muss ich gerade aufstehen. Wir müssen draussen ihnen Hoi sagen. Lina Lu, Tabo, vielleicht haben sie ja Hunger nach dem weiten Weg, was zu uns gelaufen sind. Ja, Tina, bestimmt haben sie Hunger. Aber weißt du was? Es ist doch jetzt Weihnachtszeit. Die Weihnachtszeit ist doch die Zeit der Geschenke. Wir könnten ihnen doch heute ein kleines, feines, gutes Weihnachtsessen schenken. Oh, das ist eine gute Idee, Tabo. Ein Adventsessen für die Hühner. Lina Lu und Tabo. Komm, wir können es gerade parat machen. Lina Lu, was essen die Hühner eigentlich am liebsten? Ich glaube, sie haben gern gekochten Reis, Mais, Zauberrüebli und vielleicht haben sie auch noch gern Äpfel. Hey, so gut. Das haben wir ja alles gerade noch daheim. Können sie unsere schönen Weihnachtsschüssel füllen, damit die Hühner auch wissen, dass es bald Weihnachten ist und dass es Weihnachtsgeschenk ist für sie, das feine Essen, das wir ihnen jetzt parat machen. Hm? Oh ja, Tabo, das machen wir. Holen wir doch gerade die schönen Weihnachtsschüssel vor. Tina, kannst du mir bitte ein bisschen helfen? Die Schüssel sind zu hoch. Ja, sicher doch, Tabo. Ein bisschen Reis. Ein bisschen Rüebli. Tina und Lina Lu, unser Weihnachtsgeschirr, das klirrt ja mindestens so schön wie ein Eiszapfen. Und jetzt ein bisschen Äpfel. Oh. Hopp. Und zuletzt noch ein bisschen Mais. Oh. Hopp. Da werden sich die Hühner jetzt aber freuen ab dieser Festmahlzeit. Jetzt gehen wir gerade raus und bringen ihnen die schönen Weihnachtsschüssel, gefüllt mit allen Herrlichkeiten. Ich glaub, das schmeckt den Hühnern schon ein paar gut. Lasst es euch schmecken. Das ist für euch euer Weihnachtsessen, ihr lieben Hühner. Ja, das haben sie ja wirklich richtig gern. Ja, esset so viel ihr mögt, ihr lieben Hühner. Dann mögt ihr auch wieder gut heimlaufen. Frohe Weihnachten wünschen wir euch. Frohe Weihnachten. So, ihr lieben Hühner, es ist jetzt leider alles leer. Wir wünschen euch einen guten Heimweg. Und ich hoffe, ihr habt genug gehabt. Schön sind ihr da gewesen. Und wenn ihr wieder mal kommt, dann gibt's wieder ein feines Festessen für euch. Tschüss. Gute Heimreise. Tschüss.